Nein, sorry. Ich bin grad ein bisschen durcheinander. Entschuldigung. Jawohl. Also wir haben, also er hat gerade gegrüßt miteinander. Wir haben aber heu. Okay, ich bin wieder da, ist gut. Ja, super, ich habe jetzt schon angefangen. Was, hast du schon etwas gesagt? Ja, ich habe klar dran. Also, Was hast du denn schon gesagt? Von, ja gut, schön, bis wir haben am Heu. Was hast du schon gesagt? Ja, von, ja gut, schön, bis wir haben am Heu. Ja, dann bist du Von, ja gut, schön, bis wir haben am Heu. Genau, bist du wieder reingekommen. Ah, und hast du denn schon gesagt, ey, ja, ich bin grad nicht nervös? Nein. Nein, ey, ich bin grad nicht nervös, kommt ja nach, wir haben am Heu. Ich habe nur gemacht von, ja gut, schön, bis wir haben am Heu. Oh, und wie ist es mit oh, und jawohl und das, was freut mich, als auch sie? Nein, oh, und jawohl und das, was freut mich, als auch sie, kommt sogar nach, ey, ich bin grad nicht nervös. Ah. Ich habe nur gemacht, bis wir haben am Heu ab, ja gut, schöner Weg. Ah, und wie ist es mit heute am Abend? Also heute ist ein spezieller, also Heute am Abend, also heute ist ein spezieller, also kommt relativ spät, oder? Also ich habe nur gemacht, ab, ja gut, schön, bis wir haben am Heu. Okay, weißt du was? Dann machen wir jetzt von wir haben am Heu bis haben vielleicht das nicht erwartet. Und dann ging ich auch wieder. Ja. Was? Entschuldigung, ja, er bringt mich ganz durcheinander. Also ich sag, wir machen jetzt einfach von wir haben am Heu bis haben vielleicht das nicht erwartet. Und dann ging ich auch wieder. Ja. Okay. Gut. Also machen wir. Wir ein bisschen zusammenstehen. Ja. Ja, gut. Wir haben am Heu. Ich habe am. Ey, ja, ich bin grad nicht nervös. Ich hab heute am Abend, also heute ist ja ein spezieller, also anders wie, wir haben, ich fang nochmal an. Normalerweise würd man ja, aber wir haben dann, also wir haben dann, sie haben dann ein, oh, und jawohl, und das, was freut mich, als auch sie, haben vielleicht das nicht erwartet, und dann ging ich auch wieder. Ja. Gut, also, Dankeschön. Merci vielmals. Ja. Ich sage jetzt, also, Ja, aber also ist sehr nett, aber eigentlich müssten Sie da nicht klatschen. Ja. Ja, weil wir können es wirklich schon aus dem FF. Wir sind nach relativ langer Zeit Zusammenarbeit mental brutal kongruent. Ja, also Synchronreden ist wirklich, das ist gar nicht so schwierig. Komm, wir können ja mal ein Beispiel machen. Ja, das kann im Prinzip ach komm, Ja, machst da du ein Muster? Können Sie es daheim nachmachen? Ich mache mal einen Mustertext. Ah, Ich sag so, super. Okay. ich sag so, guten Abend, meine Damen und Herren, und recht Ja, herzlich also, willkommen hier bei uns wenn im ich jetzt da Benissimo. möchte einsteigen, Sie können sich synchron, freuen, oder? wir haben das Wenn du das machst, wenn du anfängst, das ist extrem schwierig. Ja, weil man versteht sich gar nicht und man kommt auch nicht recht. Ich erkläre schnell. Ganz richtig, aber oder das zeigt ist gut. gerade, das Weil sieht dann eigentlich, etwas wenn man aus. es genau anschaut, Weil eigentlich, also wenn man es das muss genau man so anschaut, sagen, also dann das haben wir ja muss vor allem man so zwei sagen, Künstler, hä? nämlich Dann haben wir ja vor allem Ursula zwei Künstler, nämlich Ursula Tedeschi aus Zürich. Guten Abend, meine Damen und Herren, und recht Haben Sie herzlich gemerkt, willkommen ich habe hier ein bei uns im Delay? Benissimo. Haben Sie Sie es können sich gemerkt? freuen, Ja. wenn das abwechslungsreich Ja, das muss man grossartig aushalten am Anfang. Hey, es dauert 2, 3, 4 Jahre schon, bis dann das sich ausgleicht und bis dann wirklich synchron bist. Also man kann natürlich auch eine andere Taktik wählen, man kann quer einsteigen. Also es ist dann so, zwei Künstler, nämlich Ursula Tedeschi aus Zürich. Zürich. Ja. Guten Guten Abend, meine Damen und Herren, und recht herzlich willkommen Kommen. hier bei uns im Benissimo. Sie können sich freuen, wir haben ein abwechslungsreiches und grossartiges Haben Sie gemerkt, die Programm Lücken? Ja, zusammengestellt. hä? Das ist, ja, das kann man machen. Das ist ja nicht ganz richtig, aber es klingt gut. Da. Weil eigentlich, wenn man es genau anschaut, Weil, also, das muss also man das so Wichtige sagen, ist, dann haben das wir ist vor allem zwei Künstler, nämlich also Ursula Tedeschi Quereinsteigen ist quasi intellektuelle Variante. Die rechnen nachher die Lücken retour und füllen auf. Am Schluss bist du synchron, aber ich finde es viel zu kompliziert. Und man kann übrigens auch spicken, das ist dann so. Ganz richtig, aber es klingt gut. Weil eigentlich, wenn man es genau anschaut, also das muss man so sagen, hä, dann haben wir ja vor allem zwei Künstler, nämlich Ursula Tedeschi aus Zürich. Ja. Guten Also das, Abend, aber man meine Damen und merkt's Herren. dann, oder? Recht herzlich Also Sie haben's jetzt willkommen gemerkt, hier bei uns im gell? Benissimo. Ja. Sie können sich freuen, wir haben das abwechslungsreich und grossartig Ja, Programm super. zusammengestellt. Aber Das erwartet es ist im Fall so, wenn man dann nach Jahren plötzlich mental kongruent ist und synchron, hat man ein neues Problem. Ich zeig's nochmal schnell. Also, das muss man So so sagen, sagen. hä? Dann haben wir ja vor allem zwei Künstler, nämlich Ursula Tedeschi aus Zürich. Ja. Guten Abend, meine Damen und Herren, und recht herzlich willkommen hier bei uns im Benissimo. Sie können sich freuen, wir haben das abwechslungsreiche und grossartiges Programm für Sie zusammengestellt. Also, haben Sie gemerkt, ich bin in Führung gegangen? Ja, haben Sie es gemerkt? Aber es klingt gut. Ja, das ist krass. Also, das muss man so Hey, das ist unglaublich. Aber das ist im Fall nicht, was wir wollen. Weil du am Schluss bist zwar schneller im Ziel, aber bist nicht mehr synchron. Ja, das kannst du im Fall sehen bei alten Leuten, die ein Leben lang zusammen gelebt haben. Die haben das Problem im Fall auch. Da sind sie ein Leben lang zusammen, gehen immer in die gleiche Beiz Kaffee trinken und unter Umständen rührt er ihr den Zucker ins Tassli, noch bevor sie das Kaffee bestellt hat. Sie haben es begriffen. Ich glaube, es ist klar. Sie haben es verstanden? Ja, sie haben es verstanden. Okay, vielen Dank. Merci.